abentschlägst. Wo? Da, schöne Frauen. Schöne Frau. Ich tue sie nur auf. Das nächste Mal auf den Kanal hole ich jetzt solche holen. Wer hat jetzt 4, 3? Ist jetzt hier dran Liste? Ja. Ah, wir haben auch nicht alle. Ich habe doch gegen die schon gespielt. Der trinkt den ersten Weiss. Wache Unfall. Ich habe mich nicht getrunken. Nein, der Weiss nicht getrunken. Hä? Das ist gut gewesen. Ja. Das war gar nichts, gell? Nein, Hauswein. Ich weiss nicht, dass ihr ein Hauswein. Ah, was hast du jetzt da fertig? Komm, schenk mal ein zum Probieren. Der zweite ungenießbar. Ich sagte dir gerade, wir können weitermachen. Das ist jetzt die dritte Flasche Wein, die wir Probier probieren. jetzt mal, der wird der da. Die dritte Flasche jetzt. Vielleicht können wir irgendwann schon anstoßen zusammen. Oh, das ist schon gut, aber das ist eigentlich schwer. Schauen. Bottiglia Numero. Tommy soll gerade eine Flasche probieren. Dass wir nicht noch mal einschenken und nichts mehr gewählt. Der Röbi ist jetzt langsam geübt im Bläser. Der wäre gut, aber jetzt ab. Sag's nochmal. Was ist? Rotwein, der 5. Versuch. Und in nüchternem Zustand probiert. Und was ist das jetzt wieder für einen da? Warte, muss mir den zeigen. Ja, Chamele Game. Das ist kein normal. Was? Das ist ganz normale Chianti früher. Ein 76er Gamme? Ja. Nein. Er hat noch Weinstein. Der hat Kruste. Der ist, schau mal, ist gar nicht im 7 Dezi drin. Schnell 4 Flaschen. Nein, also, ich glaube es nicht. Nein. Ja, der erste, ich kann dir nicht gut geben. Schau jetzt den, mal, jetzt musst du gut holen. Das ist ein Latour. Natürlich. Der Tommy sagt sowieso, es ist gut. Aber ich muss das Datum Ich würde sagen, das ist und Zeit. die Weinauswahl, die Wir wir haben noch hier keinen haben. einzigen gesoffen. Katastrophal, wir haben das noch nie 1927. Aber der Tommy hat auch vorgesehen, ein Beaujolais, ein Chateau des Emilion, ein Barbera, ein Gamay und ein Chateau des Duterbeis. 6. Das ist schön. Jetzt muss ich sagen, ich habe zuerst, das ist jetzt also kein Witz, was ich sage. Ich habe zuerst das Spiel machen, das der Backenkleid am Abend gemacht hat, bevor sie Dings wieder die Eisenbahn ist, und dann ist so ein Weg. Das Ding, und ich habe gefunden, dass sie so tragisch. Aber der Moller ist schon ein Schafsäck. Und weisst, der geht doch an Tele weiss erzählen, die wollen doch garnieren. Gestanden. Was der Power Club ist. Und wenn du jetzt einfach heisst, ist Power Club, was nimmst du denn an? Ja. Oder willst du nicht auch denken, dass ich die nicht kenne? Ja, also in der Nacht, so ein Kabarett, das am Nachmittag um 2 Uhr anfängt, mit nebenzu, wie heisst es? Ladies and Men Club oder so. Wir lachen nur. Was gehst du jetzt holen, was? Aha. Gut. Roll, roll. Was? Roll, roll. Wie du das machst, ehrlich. Wer ist das? Das ist der Josef, Ganz Kamerist. Und du? Leute, ganz knapp. Und wer? Die Götti hat mich noch gönnen. Und wer? Stefan, das ist der Rot, der mehr deutet. Ah, vergessen. So, Komm komm da. da. Rot und dem Raunen. Von ein paar Spielen, die du da musst. Ja, du hast ja gekauft. Zuerst mal wollte ich das vorbereiten. Nein, du hast geheißen, ich habe geübt. Jetzt machen wir weiter, komm jetzt. Temu hat gewonnen im Entscheidungsspiel. Was habe ich jetzt da? Jetzt muss ich schnell überlegen. 1, 2, warte jetzt mal. Du hast 4. Jetzt muss ich schnell überlegen. 4 Warte, voraus, warte, das ist warte. gut. Du bist das Doppelte dort links oben. Also jetzt gehe ich mal zuerst mal da hin, oder? 1, 2, 3, 4. Da vorne.
Gratis, hä? Und dann kann ich noch 2 Gas geben, dann habe ich es. Oder nicht? Aber schauen, dass du nicht zu viel hast. Nein, jetzt kann ich doch sagen, 4 habe ich, oder? Ja. 1, 2. Was hast du gemacht? Oh, sorry. Jetzt vor der Frage. Noch weissen. Gut. Papi? Ja. Fisch? Gute Idee. Adios, Companiero. Ich tue ihn malen. Und zum Beispiel mit tatsame Strategien. He? Und schlafen? Kiek. Ja. Der, Ja. Schau jetzt da. Da hat der Tommy gespielt gegen Höppi. Tommy hat 2-mal gewonnen. Ja, immer so gegen so muss schauen. Und gegen Softian ist doch noch einmal verloren. Geh von weg, nicht mehr gespielt. Aber ich werde eigentlich an und für sich verlieren. Ja, du verlierst ja, und du bist sicher der zweitletzte. Das ist genau das, was ich meine. Wieso bist du mit 11,5 Punkten? Ja. Oder ist nachher 13,5? Aha. Und der Soft, Und die Wurst. der Soft, die hat 12,5. Die Rose. Bur. Herzbur. Herzbur. Die Josef hat nicht mal das beste Handy gehabt, das ist ein ZK. Gut. Ja, auch noch wenn die Essensmarken verlieren. Ich meine, auch in Holland kann man ja auch schon mal mit der Mark bezahlen oder kann sich von dem Trainer Geld leihen und mal Schokoriegel einschieben. Ja, ich hatte keine großen. Ich habe da was gelernt. Also jetzt immer die Essensmarken in eingelegten Taschen. Wie viel Anteil hat der neue Trainer? Ein Schwede, Nützliches gibt es nicht. Es gibt keine Grenzen. Man kann eigentlich im Prinzip jeden besiegen. Ja, ich glaube, das ist eine richtige Philosophie und mit der Einstellung bin ich auch was zu sagen. Und hat dann gewirkt und hört sich so einfach an. Ja. Geht mal an die Platte und sagt, mal der Trainer hat gesagt, ich kann jeden wegputzen, also dann mal ran. Ja, sicherlich hat das nicht nur mit der Einstellung zu tun. Er hat uns auch technische Dinge verändert und wir haben zu einem Erfolg geführt. Und er setzt auf junge Leute. Und wir haben ein paar Bilder aus der Jugendzeit, wo sie zum ersten Mal mit dem Spieler zugange sind. Ich schaue das mal an. Tischtennis ist sein Leben. Timo Boll, erst 17 Jahre alt und trotzdem schon Profi. Durch und durch. Bereits früher lag er der Faszination des kleinen Balles. Mit 4 Jahren, um genau zu sein. Nachhaltig gefördert von seinem Vater und geprägt. Jugend-Europameister. Juniorensportler des Jahres 1997. Ein Volltreffer. Aussichten
Profivereine locken mit Traumgagen. Bis jetzt lehnte er stets ab. Zu wichtig ist ihm sein Zuhause. Erbach im Odenwald. Timo Boll, ein Riesentalent auf dem Weg ganz nach oben. Tja, sagt sich so einfach auf dem Weg ganz nach oben. Man sagt, Sie sind einer, der nicht so auf die Sekunde in Schwung bringen kann und der dann am stärksten ist, wenn es drauf ankommt. Ist das so eine gewisse Unbekümmertheit oder kann das denn? Ja, ich glaube, das ist bei mir angeboren. Ich habe die Fähigkeit, mich in bestimmten Situationen richtig gut zu konzentrieren und Deutschland so richtig populär gemacht hat. von seiner Einstellung her ist er sicherlich für jeden ein Vorbild. Und man kann sich immer von den paar Sachen abholen. Jetzt stehen Sie ein bisschen in der Öffentlichkeit, ein bisschen stärker als vorher. Haben Sie so ein bisschen die Bedenken oder Sorge, dass die Leute jetzt von Ihnen erwarten, dass Sie immer top sind oder Top-Ergebnisse abliefern? Auch bis jetzt habe ich den Druck immer ganz gut standgehalten und ich glaube, ich komme damit ganz gut zurecht. Persönlich einfach akzeptiert. Also lebt man damit und Sie verdienen auch schon nicht schlecht. Haben zwar einen gut dotierten. Ich würde sagen, rede ich mal nicht so gerne, aber Sie haben die ganze Zeit neben Marcel Eckenberg gesessen. Ich glaube, da sind schon ein paar Sicherlich nicht so viel wie die Fußballer. Aber auf der einen Ecke ist ja noch ein bisschen Platz. Da können wir als zweiter einsteigen. Also wir reden von Assen, zukünftigen Assen und auch solche, die schon sind. Das Ass des Monats, das ist die Auswahl. Mein Gott, was machen wir da? Sensationell gewannen die beiden Bronze im Paarlauf bei den Weltmeisterschaften in Minneapolis, USA. Merci. Lune. Völlig gut! So langsam ab 7 Zeig noch. Du kannst schon schießen, wenn du willst. Also, wer ist jetzt Sieger? Ich möchte dich ganz herzlich gratulieren im Namen vom Organisationskomitee. 19 Jahre. Papala mit dem Wein. Jawohl. Derby 1990. Ich tue das gerade aufnehmen. Ich bin wieder einmal als erste Chance. Wie viel ist das von dir? Ja, 5 Sieg. Ja, du bist eigentlich in 20 Jahren genau im Schnitt. Du bist der Einzige, der korrekt Der Einzige, der noch nie Hattrick gemacht hat. Der hat noch nie Hattrick gemacht. Er ist korrekt. Der Höchste Ich ist habe der nie Einzige. Hattrick gemacht. Sagen. Ja, Ja, aber nicht am nächsten. der Josef hat an und für sich hat der Josef müssen gewinnen. Ja, In 5 Minuten musst du gewinnen, oder? In diesem Stand. ja, das läuft ja, die ist am längsten nicht mehr gewonnen. Gut, ich bin natürlich der Einzige, der einen Hattrick geschafft hat. Ja, ja. Bist du Skifahren oder verstärkt?